Kylian Mbappé. A. Was kommt nach A? A. Nein, A. A kommt auch. Umsteigemöglichkeit zur Straßenbahn 12. Was? Ich weiß, was ich essen will. Mohammed, ich weiß essen will. Maus. Ich auch. Maus. Okay, was ist ein Tier mit H? Ein Tier mit H. Hase. Und wisst ihr ein Tier mit D? Ja, Delfin. Dachs. Mit K, die Wachsmutter. Nochmal. Ein Name mit Tiger. Was ist hier mit H? Hai. Hai. Okay. Was ist das Essen mit S und T ist? Mit P? Und nach links. Weiter nach links. Weiter nach links. Okay. Jetzt stelle ich den. Liebe Fahrgäste, bitte beachten Sie die Pflicht einer Maske gemäß der geltenden Verordnung. Nächste Haltestelle. Stresemann ein. Gartenstraße. Umsteigemöglichkeit zu den Straßenbahnlinien 12, 10, 16 und 21. Noch ein. Ein Land mit G. Es gibt Ghana, es gibt Griechenland, es gibt. Okay. Ja, okay. Was? Du bitte mal aus Deutschland, aus Griechenland. Also ich bin dann gemacht. Was wird essen mit A? Ich weiß. Hallo Josef! Was denn? Was hat er dir gesagt? 23. Jungs, was hast du denn gesagt? 60.
Warte mal.